Was geht ab? Hier ist euer Number One Donner. Ich begrüße jeden einzelnen von euch und hoffe, euch geht es gut. Heute wieder mal in GTA 5 unterwegs gewesen, um heute euch ein Video zu präsentieren, einen speziellen, ich wiederhole mal, einen speziellen Paintjob zu machen mit dem Auto Enus. Man kennt ja dieses Enus, es gab ja im letzten DLC den Enus zu kaufen im Wert von $845.000. Übertriebener Preis übrigens, aber dennoch, was der andere für 1,9 Millionen dennoch noch mehr. Ihr wolltet ja wissen, weil ich ja auf Facebook dies gepostet habe, mit den ganzen verschiedenen Fotos von diesem Enus her, von der Lackierung hier, wie man dies gestalten kann. Es ist jetzt nicht so schwer, aber dafür habe ich halt vorgestern 3 bis 4 Stunden gebraucht, um dies herauszufinden, weil es gibt da verschiedene Farben und habe dies herausgefunden, dass man halt mit der Beschriftung her, man kann ja noch nicht mal irgendwie dies natürlich auswählen, dass man nur mit der Beschriftung an den Seiten hat und nicht mehr in der Mitte. Aber wie ihr schon sehen könnt, sehen wir gar keine Beschriftung in der Mitte, an der Motorhaube, am Dach oder wiederum hinten am Kofferraum. Und wie gesagt, so getan. Wir fangen jetzt einfach mal an, mit dem Enus einfach mal im Los Santos Customs reinzufahren, weil ihr wolltet ja wissen, wie das geht und deswegen bin ich ja hier. So, wir fahren jetzt einfach mal rein und schauen uns das einfach mal an, wie man so ein Auto gestalten kann. Natürlich könnt ihr auch eine andere Farbe auswählen, statt blau-rot, aber dann müsst ihr halt andere Sachen auswählen. Wenn ihr mehrere Paintjobs sehen wollt, dann lasst einfach mal ein Like da. Nicht vergessen, liken oder vielleicht auch noch ein Abo, wenn ihr dies noch nicht gemacht habt. Aber ich wollte jetzt einfach mal nicht hier Like-Guy oder Abo-Guy sein, sondern ich wollte einfach mal euch da draußen helfen, um euch hier zu präsentieren, wie ihr dieses Auto mit einem Perleneffekt, mit einem Trick, mit keinem Glitch, es ist kein Glitch, sondern es ist ein Trick, oder eher gesagt von Rockstar vielleicht ein Fehler, ein Bug, aber kein Glitch, kein Money Glitch, nein, sondern ein Trick, wie ihr das gestalten könnt. Wir gehen jetzt einfach mal und fangen an damit, hier auf die Lackierung zu gehen, einfach mal alles zu verändern. Wir gehen einfach mal hier auf Q, dann gehen wir auf Sekundärfarbe, auch einmal auf Q, weil ihr wollt ja wissen, von 0 auf 100, wie kann man das gestalten. Das heißt, wir gehen jetzt einmal auf die Sekundärfarbe und wählen dort einmal auf Metallic, einmal Mitternachtsblau aus. So, wir müssen einmal kurz runtergehen. Mitternachtsblau, Mitternachtssilber. Nein, wir brauchen natürlich nicht Rot, Rosa, oh mein Gott, Orange. Nein, Gelb auch wiederum nicht, sondern wir brauchen Mitternachtsblau, Grün. Jetzt kommt es, Blau. Wir nehmen diese Farbe einmal aus und was man sehen kann schon, krasse Scheiße. Man sieht aber dennoch noch, ja, wie ihr schon sehen könnt, so bin ich auch am Anfang rumgefahren, wo das Auto rauskam, sieht man dennoch die Beschriftung. Die müssen wir natürlich gleich auch wegmachen. Wir kaufen jetzt erstmal Mitternachtsblau für $6.125. Dann gehen wir einmal zurück, nochmal zurück, dann gehen wir auf die Premierfarbe, gehen einmal auf Matt und wählen einmal das Blau aus für $14.250. Dennoch kann man immer noch sehen, hoch Number One Dollar, da ist immer noch die Beschriftung zu sehen. Ja, und das will man halt nicht, sondern man möchte halt die Beschriftung weghaben. Deswegen, wir gehen einmal zurück, dann gehen wir auf Metallic, dann nichts auswählen, weil wir wollen ja diesen Perleneffekt-Trick machen. Gehen dann zurück, nochmal zurück auf das Nummernschild, wählen einfach mal eins aus. Ihr könnt natürlich auch eins von den 5 beliebig auswählen, ihr könnt auch natürlich dies machen, wie ihr das auch haben wollt. Es geht mit jedem Nummernschild Veränderungen. Hier nochmal gehen wir dann auf Lackierung, dann auf Primärfarbe einmal hoch und jetzt geht es auf einmal mit Perleneffekt. Und bei Perleneffekt gehen wir einmal auf Limettengrün, weil das ist so eine Mischfarbe, die wird gemischt zwischen Blau und der anderen Farbe und deswegen kommt halt das so raus, dass man halt nicht mehr sehen kann, dass man halt jetzt hier speziell die Beschriftung hat. Und das finde ich halt einfach mal geil, auch diese Farbe hammergeil. Aber in meinem Fall nehme ich jetzt einfach mal eine andere Farbe, wie ihr schon sehen könnt. Wir sehen hier bei der Farbe, weil die so hell ist, immer noch die Beschriftung. Wir gehen weiter, hier ein wenig, ganz wenig, hier nichts zum Beispiel. Aber wir suchen jetzt einfach mal Limettengrün. So, wo ist denn das schöne Limettengrün? Hier ist einmal das Limettengrün und in diesem Fall finde ich Limettengrün am geilsten, weil man sieht da gar nichts, Leute, gar nichts von der Beschriftung her. Man sieht dann immer die Beschriftung oben an der Motorhaube, am Dach und dafür habe ich vorgestern 3 bis 4 Stunden gebraucht, um diesen kleinen Trick herauszufinden. Ich hoffe, euch hat es eigenermaßen gefallen. Ich kaufe das jetzt erstmal Limettengrün wieder, $20.000, weil nicht jeder fährt in GTA mit so einem Auto rum, mit dem Enus, mit solchen Farben, sondern so Misch.
Und in diesem Fall finde ich es einfach mal geil, so ein einzigartiges Auto zu haben. Natürlich weiß ich auch Bescheid, weil ich das jetzt auf YouTube gezeigt habe, dass ich jetzt nicht mehr der Einzigste bin. Aber natürlich teile ich auch meine Informationen hier von GTA auf meinem Kanal. Wie gesagt, so getan, für die Leute, die das erste Mal bei mir auf dem Kanal sind, hier kommen halt auch verschiedene Let's Play-Videos von anderen Spielen, GTA-Glitch-Videos, Warpage-Arten, andere Spielearten. Schaut einfach vorbei, vielleicht ist da was dabei, was euch gefallen könnte. Wenn das der Fall ist, lasst ein Abo da, ein Like, ihr wisst Bescheid. Bis zum nächsten Mal, haut rein, euer Number Wanderer. Bis demnächst, tschüss und bis bald. When I switch lanes, then them doors swing. Arm out the window screaming money in the thing. Call it automatic bang, bang, bang. Call it automatic bang, bang, bang. Robbie switch lanes, diamonds in my chain. Been around the world, all the hoes know my name. Call it automatic bang, bang, bang. Mr. Automatic bang, bang, bang.